Wenn ich dich nicht in meinem Leben wüsste Wenn ich dich nicht in meinem Leben wüsste, wie sollte ich das Feindliche bestehen? Ich welkte heimatlos und sterben müßte ich, ohne einen Blick von Gott zu sehen. Wie ich mich jemals auch verwirren sollte, du wartest treu auf meine Wiederkehr. Nichts endet glücklich ohne dich, und wollte ich dich verleugnen, wär ich selbst nicht mehr. Ich triebe einsam durch die fernsten Straßen. Dass du in meinem Zimmer lächelnd bist, errettet mich. Im Lampenlaubdach saßen wir wie geborgen vor dem Daseinszwist. Ich finde heim zu dir nach allen Fahrten, die mich entführten auf das fernste Meer. Wenn meine Träume nur dein Bild bewahrten, wird jeder Tag ein Fest der Wiederkehr. Wird jeder Abend auf der fremden Küste nur dein Gestirn an Felsen tanzen sehen. Wenn ich dich nicht in meinem Leben wüsste, wie sollte ich das Feindliche bestehen? Ich bin jetzt in meinem Leben wüsste, die wir auf der fremden Küste bringen. Und wir werden uns vor dem Daseinszwist.